auf die Maximilian Nagel-Weltkorner auszählen. Wenn die Start unser Favorit hier bei euch in Rüben am Schweinland vorbeikommt, schaut euch das an. Hier entschlossen die Herren in der Max-Viergas. UFO-Corner, und jetzt will ich aber was hören, die Eigenbewegung, genau, kommt für den führenden Maximilian. Joshua kämpft bei der zweiten Position, hat aber schon 2 Motorradlängen Rückstand. Rang 3 von der Flotte Nodiger Rode, Gänsehaut, Bühne, der Portmann, ja, wenn der bei uns vorbeikommt, als Spitzenreiter. Jawohl. Und mächtig die Ohren der Maximilian seiner Werkstatt. Und gleich geht er wieder herüber zu euch. Jetzt macht ihn wieder Mut. Die Fahne werden geschwenkt. Der Fanblock fliegt jetzt gleich wieder aus und ist stolz auf seinen Maximilian.